nicht. Das Blondchen soll den Wagen in eine Fachwerkstatt bringen. Aber es wäre doch unprofessionell, ihr zuzusagen und die Kundin dann hängen zu lassen. Na schön. Aber du bist ruckzuck zurück. Welches Angebot? Sie hat mir vorgeschlagen, dass ich auf ihre Kosten in ein Hotel ziehe. Moment mal. Sie bezahlt dir einen Anwalt, lässt dir deinen Job, bietet an, dir ein Hotelzimmer zu finanzieren und schmeißt dich aus der Bude? Gut erkannt, Kumpel. Sag mal, meinst du nicht, du müsstest dich langsam mal zu Hause melden? Ganz sicher sogar. Sie kann mich doch nicht feuern, nur weil ich im Stau stand. Wenn du wüsstest, was ich alles kann. Darf ich dir deinen Ersatz vorstellen? Kathi? Sie ist zwar nicht so gut wie du, aber wenigstens quatscht sie nicht stundenlang mit den weiblichen Kunden. Und sie ist was fürs Auge. Heißt das, bin ich jetzt gefeuert? Macht das unter euch aus. Wenn ich zurückkomme, habe ich genau eine Aushilfe. Wäre es mir egal. Ja, Ach so, die Zeit, die ihr verhandelt, ziehe ich natürlich vom Lohn ab. Hm? Danke. Hi. Ohne dich wäre ich meinen Job jetzt vermutlich los. Da bist du ja endlich. Ich dachte schon, ich muss dir ewig aushelfen. Ich baue nur kurz das Teil ein. Ja, das würde ich sehr begrüßen. Ich gehe dann mal, ne? Ich konnte dich hier schlecht hängen lassen, wo du dich schon so nett um dieses blöde Verdeck kümmerst. Persönliche Kundenbetreuung wird bei uns groß geschrieben. Außerdem konnte ich doch nicht zulassen, dass du dich erkältest. Stell dir nur mal vor, du bist heiser und kriegst keinen Ton mehr raus. Mir würde glatt was fehlen. Damit ich dein Seelenleben nicht zu sehr durcheinander bringe. Quatsch nicht, Heino. Arbeite. Bin so gut wie fertig. Und ich gehe mich eben waschen. Ach, Kathi, Waschprogramm 4 ist heute im Angebot. Ich weiß, aber ich stehe nicht auf Unterbodenwäsche mit Heißwachs. Erika, Entschuldige, ich habe meinen Schal vergessen. was du nicht sagst. Ich habe ihn bestimmt nur liegen lassen, weil ich eigentlich gar nicht gehen will. Hey, jetzt mach dir keine Sorgen. Ich verstehe das. Und du bist nicht böse, Überhaupt nicht. aber ein bisschen traurig, ne? Ja, traurig schon. So, jetzt sieh mal zu, dass du hier rauskommst, sonst überlege ich es mir noch anders und binde dich an einen Stuhl. Das ist komisch. Ich hätte nie gedacht, dass mir sowas mal passieren könnte. Nina, ich möchte mit dir zusammen sein. Und Arno? Warum fragst du? Naja, du liebst ihn doch noch, oder? Ja, und was hat das mit uns zu tun? Tut mir leid. Ich will dich nicht verletzen. Schon okay. Ich weiß ja, dass ich dich nicht für mich allein habe. Hey, du hast mich mehr, als du weißt. Aber Sie haben kein Alibi für den Zeitraum des Unfalls. Haben Sie eins? Nein, aber dazu besteht auch keine Notwendigkeit. Bei mir auch nicht. Ich bin nämlich unschuldig. Die Gefängnisse sind voll mit Unschuldigen. Besonders mit solchen, die wegen ihres Glaubens einsitzen. Sie glaubten nie, erwischt zu werden. Was sollen diese dämlichen Witze? Ich versuche doch nur, Ihnen den Ernst der Lage klarzumachen. Sie können nicht beweisen, dass Sie woanders waren. Ja, sie wiederholen sich. Die Staatsanwaltschaft hat jedoch eine Zeugin, die Politesse.
Sie sagt aus, dass Sie ihr gegenüber zugaben, den Wagen im Halteverbot abgestellt zu haben. Folglich mussten Sie ihn also schon vorher gefahren haben. Ja, aber das habe ich doch nur gesagt, damit diese blöde Kuh den Wagen nicht abschleppen lässt. Weil Sie den Boxkampf nicht verpassen wollten, ich weiß. Ich finde, das klingt logisch, was Herr Krüger sagt. Das mag ja alles sein. Aber der Richter wird sagen, dass es sich um eine Schutzbehauptung handelt. Na toll. Soll ich mich jetzt erschießen? Also so weit würde ich jetzt nicht gehen, aber Sie sollten mal darüber nachdenken, ob Sie sich nicht doch schuldig bekennen. Ich habe mit diesem verdammten Unfall nichts zu tun und ich werde nicht etwas zugeben, was ich nicht getan habe. Das sollten Sie aber. Ich kann Lassen Sie mich bitte ausreden. Wenn Sie ein Geständnis ablegen, lassen Staatsanwaltschaft und Richter bestimmt mit sich reden. Das Jugendstrafrecht wird angewandt und Sie müssen ein paar Stunden bei einer sozialen Einrichtung ableisten. Zu der ich dann zu Fuß gehen kann, weil mein Lappen weg ist. Das ist immer noch besser als der tägliche Ruf und Gang im Gefängnis. Dort landen Sie nämlich, wenn Sie weiter so stur bleiben. Es sei denn, ich finde den Typen, der Patrick angefahren hat. Erika? Ja? Ja, da bist du ja endlich. Ich habe den ganzen Tag versucht, dich über Handy zu erreichen. Ich hab's ausgeschaltet. Wo bist du denn gewesen? Ich habe im Büro angerufen, da wusste niemand, wo ihr steckt. Ist das ein Staatsgeheimnis? Nein, wir haben uns zurückgezogen. In einen Tagungsraum im Hotel Royal. Ja, gab's irgendwas Wichtiges? Warum musstest du mich unbedingt sprechen? Ich habe heute etwas Unglaubliches erfahren. Was? Jetzt mach es doch nicht so spannend. Was ist denn passiert? Rate doch mal. Oh, nur mir ist jetzt nicht nach Ratespielen zumute. Es geht um die Liebe. Liebe. Steffi und Nick werden heiraten. Wie bitte? Wieso das denn? Ja, sie waren heute Morgen hier. Millie war auch dabei. Und wie hat sie reagiert? Millie. Ach, die war gefasst. Kennst du dein Töchterchen? Hat sich zusammengenommen. Es war ja vorauszusehen, dass Steffi und Nick irgendwann heiraten, aber so schnell. Oh, Jackie. Du weißt also meinen Namen noch. Ach so, ja, unsere Verabredung. Es tut mir leid. Du hast sie also vergessen. Nein, ich war ja sogar schon auf dem Weg zu dir. Aber dann habe ich unterwegs das Verdeck nicht mehr zugekriegt. Du fährst um diese Jahreszeit offen? Ja, die Sonne kam ganz kurz raus. Aber dann, als ich das Verdeck wieder zumachen wollte, hat es irgendwie geklemmt. Also ich ab in die Werkstatt. Und das hat super lange gedauert. Sag mal, hast du selbst an dem Verdeck rumgeschraubt? Nee, sehe ich so aus? Ja, allerdings. Ach so, ich habe nur mal kurz nach dem Ölstand gesehen. Was ist, traust du mir das nicht zu? Doch, doch, aber du und dir freiwillig die Hände schmutzig machen? Tja, hinterher ist man immer schlauer. Das war aber das erste und letzte Mal. Ah, wenn also wieder mal was ist, dann gehst du zu Heino. Wieso denn ausgerechnet zu dem? Ich dachte, das ist dein Lieblingstankwart. Spinnst du? Mit dem habe ich überhaupt nichts am Hut. Schade, ihr werdet so ein süßes Paar. Also wenn du wieder normal geworden bist, ich bin oben. Ich habe ein Problem. Ich habe ein echtes Problem. Was soll ich denn da erst sagen? Würdest du aufhören, hin und her zu laufen? Ich komme mir schon vor wie bei einem Tennismatch. Sehr witzig. Denk dir lieber was Schlaues aus. Schließlich hängst du mit deiner falschen Aussage mit drin. Deshalb sollte dieser Pol ihm ja auch auftischen, dass er ins Gefängnis kommt, wenn er nicht gesteht. Ja, aber er gesteht nicht. Er sucht den wahren Täter. Der Junge wird mir immer sympathischer. Das ist eine Kämpfernatur. Ja, aber er kämpft gegen uns. Ich bin ja nicht taub. Wenn Dennis rausfindet, dass ich hinter dem Unfall stecke, nicht auszudenken, was dann passiert. Ach, was regst du dich so auf? Halte deinen Assistenten von seinen Ermittlungen ab. Dann hast du deine Ruhe. Du bist lustig. Soll ich ihn vielleicht einsperren? Beschäftige ihn. Leute, die mit Arbeit eingedeckt sind, kommen nicht auf dumme Gedanken. Aber gerade im Moment ist in der Galerie so wenig zu tun. Ja, dir wird schon noch was einfallen. Dieser Dennis ist ein ehrgeiziger Typ. Ködere ihn mit einem verlockenden Angebot. Das wird er sich nicht entgehen lassen. Ja, hör mal, du bist mir ja vielleicht eine. Willst heiraten und sagst mir nichts davon. Ja, ich wollte es dir doch sagen, aber du warst nicht da. Guck mal, ich habe hier schon mal eine Gästeliste aufgestellt.
Das sind natürlich nur diejenigen, die mir spontan eingefallen sind. Denn wann genau heiratet ihr? Der Termin beim Standesamt, wann ist der? Weiß ich noch nicht. Für bestimmte Tage gibt es auf Monate voraus keinen Termin mehr. Ja, dann sollte ich mich schleunigst drum kümmern. Wollt ihr eigentlich auch kirchlich heiraten? Ja, na klar. Mit allem, was dazu gehört. Kutsche, Brautjungfern, Schimmel. Das klingt nach einer größeren Veranstaltung. Ja, na klar. Schließlich heiratet man nur einmal im Leben. Ja, ich will es dir jedenfalls wünschen. Kinder, ich muss los. Gruß an Nick und Uli, ja? Sag ich. Also, tschüss, Steffi. Tschüss. Sag mal, Mama, wie findest du es denn, dass Nick und ich heiraten? Ja, ich glaube schon, dass ihr gut zusammenpasst. Allerdings frage ich mich, warum ihr nicht noch ein bisschen wartet. Euch rennt doch nichts weg. Aber wir lieben uns. Ja, und wir kennen uns schon eine halbe Ewigkeit. Und die ganzen Krisen, die wir überstanden haben, sind auch nicht zu vergessen. Freust du dich denn wenigstens ein kleines bisschen? Ja, schon. Ich frage mich nur, ob ihr nicht noch ein bisschen warten solltet. Nein, jetzt oder nie. Also wenn du von deiner Entscheidung so überzeugt bist, dann habe ich ja wohl demnächst einen Schwiegersohn. Danke, Mama. Bitte. Wisst ihr denn schon, was ihr euch von uns zur Hochzeit wünscht? Ja, ich wüsste da was. Ja, raus mit der Sprache. Eine Doppelhochzeit. Und wer soll das zweite Brautpaar sein? Na, wer wohl? Arno und du. Dennis, schön, dass Sie noch mal zu mir kommen. Das spart mir einen Anruf. Um was geht's? Ich habe ein Anliegen. Wenn es darum geht, dass ich mich schuldig bekennen soll, dann vergessen Sie es. Möchten Sie was trinken? Nein, danke. Ich bin eigentlich nur hergekommen, weil ich Sie um einen Kredit bitten möchte. Sie brauchen Geld. Wozu? Für einen Detektiv. Ein Detektiv? Er soll herausfinden, wer Patrick angefahren hat. Ach, Dennis, verbeißen Sie sich nicht. Ich weiß, es ist nicht schön, unschuldig verdächtigt zu werden. Man hat mich auch mal versucht, in Zusammenhang mit Clarissas Entführung zu bringen. Was für eine Entführung? Das ist eine lange Geschichte. Das ist meine einzige Chance. Ich brauche jetzt einen Profi, der die Wahrheit für mich rausfindet. Auch wenn es vermutlich rausgeworfenes Geld ist. Zu meinem Anliegen. Dennis, ich bin mit Ihrer Arbeit in der Galerie sehr zufrieden. Sie sind selbstständig, durchsetzungsfähig und kreativ. Danke, das hört man gern. Andere Branchen haben ja mit Einbußen zu kämpfen, aber der Kunstmarkt boomt. Ich habe in den letzten Monaten sehr guten Umsatz gemacht. Wollen Sie meinen Gehalt erhöhen? So was Ähnliches, warten Sie ab. Sie macht mich neugierig. Ich habe vor, eine zweite Galerie zu eröffnen. Und dazu brauche ich Sie. Ja? Erika! Stör ich dich? Nein, überhaupt nicht. Komm, setz dich doch. Oder hast du schon wieder was vergessen? Nö. Ich hatte einfach Sehnsucht nach dir. Ich freue mich, dass du da bist. Ach, weißt du, ich habe eine Familie und du sitzt ganz alleine hier. Da habe ich immer ein schlechtes Gewissen. Ach, das brauchst du nicht. Doch. Kaum bin ich hier, muss ich schon wieder weg. Ich genieße jede Stunde mit dir. Tja. Hoffentlich bleiben uns wenigstens ein paar Stunden. Ab und zu. Steffi und Nick wollen heiraten. Da macht dich aber auf was gefasst. Also, so wie ich Steffi kenne, will die eine komplette Prunkhochzeit mit weißem Brautkleid, Kutsche und allem drum und dran. Ganz romantisch. Und Millie? Vielleicht hilft es ihr zu erkennen, dass Steffi und Nick für immer zusammengehören. Tja, das Dumme ist nur, dass ich deshalb die nächsten Wochen ziemlich eingespannt bin. Aber wir treffen uns so oft es geht. Das verspreche ich dir. Wie du meinst. Aber mach dir bitte keinen Stress. Das musst du mir versprechen. Aber ich will bei dir sein. Ja. Hey, mach dir keine Gedanken. Wir haben noch viel Zeit. Hm? Sicher? Das war aber ein kurzes Gastspiel. Tja, die Arbeit ruft. Komisch, ich höre sie gar nicht. Wenn du Christoph siehst, dann sag ihm bitte, dass Barbara mit Gero unterwegs ist, ja? Och Mann, ich bin doch hier nicht der Bote. Sonst sag ich es ihm.
Quatsch, war nur ein Scherz. Klar sage ich ihm Bescheid. Danke. Entschuldigen Sie, da ist Besuch für Sie. Wer könnte das denn sein? Sagen Sie nichts, schicken Sie ihn einfach rein. Jawohl. Jetzt bin ich aber mal gespannt. Ja, ich auch. Heino. Guten Morgen. Also, mit dir hätte ich jetzt gar nicht gerechnet. Ich auch nicht. Ich wollte mich bei dir bedanken. Ja, wegen gestern. Wenn du nicht gewesen wärst, dann hätte Ach, dann hätte dir irgendjemand anders geholfen. ich... Das glaube ich nicht. Soll ich eine Vase holen? Nein, nein, ich mach das schon. Vielen Dank. Komm, wir gehen nach oben. Mein Anwalt hat mir geraten, als Nebenkläger in dem Prozess gegen Dennis aufzutreten. Was bringt dir das? Und ich könnte über ihn einschreiten, wenn das Gericht missbaut. Aber du hast Dennis nicht als Fahrer des Wagens identifizieren können. Warum willst du unbedingt, dass Dennis verurteilt wird? Tillmann, das will ich gar nicht. Das verstehe ich überhaupt nichts mehr. Eigentlich war ich nur bei meinem Anwalt, um das Schmerzensgeld zu klären. Na, dabei sind wir drauf gekommen. Dass du eine Entschuldigung willst, das kann ich gut verstehen. Auch, dass du den Täter bestraft sehen möchtest. Aber Dennis ist... Angeblich unschuldig, ich weiß. Das heißt, du glaubst ihm? Was heißt glauben? Spricht genauso viel dagegen wie dafür. Ja, und im Zweifelsfall für den Angeklagten. Ja, ja. Ich habe trotzdem das Gefühl, dass Dennis es war. Ja, bist du nicht der Einzige. Was ist mit dem Korb? Kann er weg? Der steht im Treppenhaus rum. Na ja, klar. Ich stelle ihn bestimmt nicht als Erinnerungsstück in meinem Zimmer auf. Ach, ist das der Präsentkorb, den du angeblich von Dennis bekommen hast? Also entsorgen. Nee, Niklas, warte mal. Gib mir den Korb. Okay. Mein Instinkt sagt mir, dass an dieser Geschichte irgendetwas faul ist. Na, ist dein Verehrer schon weg? Jackie, das ist nicht mehr komisch. Also, dort ist ein Problem mit deinem Verdeck und Heino hat dir geholfen. Ja. Und weiter? Weil er das Ersatzteil holen musste, habe ich die Kasse gemacht. Weißt du, bei Autos kenne ich mich nicht so gut aus. Aber bei Bargeld und Kreditkarten, da macht mir keiner was vor. Und wie kommt das Öl an deine Finger? Mein Gott, eine Tankstelle ist immer keine Beauty-Farm. Ja, und ein Kaktus ist kein Lolli. Warum gibst du nicht einfach zu, dass du ihn magst und ihm deshalb geholfen hast? So wie du das sagst, klingt es ja, als sei ich in Heino verknallt. Ja, bist du doch auch. Ich glaube, du hast in letzter Zeit ein bisschen zu viele Liebesfilme gesehen. Zwischen Heino und mir, da ist nichts. Und wieso hilfst du ihm dann bei der Arbeit? Weil ich es ihm schuldig war. Weil er noch das Ersatzteil holen musste. Und einem Typen wie Heino will ich nichts schuldig bleiben. Und ich störe dich wirklich nicht bei deiner Arbeit? Wenn eine Freundin Liebeskummer hat, muss alles andere warten. Naja, Liebeskummer ist ein bisschen übertrieben. Aber ich weiß einfach nicht, ob ich mich Erika gegenüber richtig verhalte. Ja, aber ich dachte, es läuft ganz gut zwischen euch. Ja, im Prinzip schon. Aber nur solange ich sie in Ruhe lasse und nichts von ihr verlange. Ja, dann machst du es goldrichtig. Setz Erika nicht unter Druck, wenn ihr was an ihr liegt. Aber wenn ich gar keine Forderung an sie stelle, dann ändert sich nie etwas an unserem Verhältnis. Und ich werde immer das 5. Rad am Wagen sein. Nina. Erika ist so gut wie verheiratet. Sie hat 2 Kinder. Was erwartest du denn? Dass sie sich von heute auf morgen verabschiedet und mit dir zusammenzieht? Nein, natürlich nicht. Du hast ja recht. Und eigentlich weiß ich ja auch, dass es nur einen Weg gibt. Ja, und den hast du doch ganz gut hingekriegt bis jetzt. Ja, aber es fiel mir verdammt schwer. Das kannst du mir glauben. Tja, immer nur zu warten und zu verzichten, ist eben nicht einfach. Immer noch besser, als wenn sich Erika zu etwas zwingt. Also die meisten Brautkleider sind echt scheußlich. Ich weiß nicht, ob ich wirklich in Weiß heiraten will. An was für eine Farbe hattest du denn gedacht? Wie wär's mit Rot? Die Farbe der Liebe. Also wenn du mich fragst, Cremefarben oder Weiß würden dir auch recht gut stehen. Oder wir fragen Barbara. Vielleicht entwirft sie dir ja ein Kleid. Ja, das wäre toll. Ne? Sag mal, Mama, du hast mir noch gar nicht gesagt, was du für eine Farbe tragen willst. Kind, schlag dir diese Idee aus dem Kopf. Es gibt keine Doppelhochzeit. Liebst du Arno nicht mehr? Arno und ich sind auch ohne Trauschein glücklich. Willst du ihn nicht ganz für dich haben? Man besitzt doch jemanden nicht nur deshalb, weil man mit ihm verheiratet ist. Nein, natürlich nicht. So habe ich das auch nicht gemeint. Aber, naja, wenn man heiratet, gibt man sich schon das Versprechen, ein ganzes Leben lang zusammen zu bleiben. Die Frage ist, ob man es auch halten kann. Dein Vater zum Beispiel. Hätte ich vor 20 Jahren gewusst, was ich heute weiß. Ja, ein bisschen Risiko ist immer dabei. Wollt ihr euch etwa trennen, Arno und du? Oder warum redest du so merkwürdig? Nein, nein, natürlich nicht. Wir sind glücklich miteinander. Ich liebe ihn.
Nick und ich, wir bleiben zusammen. Das ganze Leben, das spüre ich. Man muss einfach das tun, was das Herz einem sagt. Oh je, warte, ich helfe dir. Oh, Patrick, ein Wort hätte gereicht und ich hätte das Buch geholt. Jetzt stellt euch mal nicht so an. Ich komme auch so ganz. Ja, trotzdem. Ganz gut klar. Ein Kaffee. Der Todesflug. Ein spannendes Buch. Piloten erkranken an einer Lebensmittelvergiftung. Ja, und einer der Passagiere landet die 747 dann. Oh, du liest? Ja. Gar nicht gedacht, dass dich sowas interessiert. Tja, du weißt eben so vieles nicht. So. Danke. Dann erzähl doch mal von deinen großen Geheimnissen. Ich glaube, ich habe mich verliebt. In Kati. Hat Jackie dir das erzählt? Das war nicht nötig, das lag förmlich in der Luft. Gestern hat er sogar Autos für mich betankt. Was? Sag das nochmal. Zuerst dachte ich auch, ich träume. Aber als sie mitbekommen hat, dass ich drauf und dran war, meinen Job an der Tanke zu verlieren, weil ich überfällig war, da ist sie einfach für mich eingesprungen. Süß. Die zwei von der Tankstelle. Seid ihr mit der Nummer noch frei? Sehr witzig. Entschuldige mal, wenn hier jemand Witze machen darf, dann ja wohl ich. Hä? Schließlich habe ich euch mit meiner Aktion ja wohl zusammengebracht. Und Sie sind sich sicher, dass dieser Kopf von einer Frau bestellt worden ist? Na gut, dann danke ich erstmal recht herzlich für die Information. Wiederhören. Eine Frau also. Tillmann, ich habe uns was zu essen gemacht. Kein Hunger, danke. Was ist los? Mir geht die Geschichte mit Patricks Unfall einfach nicht aus dem Kopf. Glaubst du mir? Ich werde wahrscheinlich für etwas verurteilt, was ich nicht getan habe. Und es gibt mir Frau Schneider noch nicht einmal das Geld, damit ich einen Detektiv engagieren kann. Hat sie dir gesagt, warum sie dir das Geld nicht gibt? Irgendwie sind wir vom Thema abgekommen. Aber ich krieg sie bestimmt rum. Sie hat mir auch einen Anwalt bezahlt. Obwohl der Typ eine Flasche ist. Wieso das denn? Weil er mir rät, etwas zuzugeben, was ich nicht getan habe. Er sollte sich lieber überlegen, wer es wirklich war. Ich glaube, ich habe da eine Idee. Was für eine Idee? Lass mich das alleine machen. Du bist einfach... Du könntest ausrasten und das wäre der Wahrheit nicht besonders dienlich. Ich kann doch nicht hier sitzen und Däumchen drehen, während da draußen der Täter rumläuft. Vertrau mir einfach. Okay? Erika, musst du gar nicht arbeiten? Nein, jetzt bist du erst mal wichtig. Ja, aber ich möchte nicht, dass irgendwas bei dir in der Agentur meinetwegen schief läuft. Hey, solange ich meine Arbeit mache, ist alles in Ordnung. Ich bin die Chefin. Was hast du? Ach, ich habe die Zeit im Auge für dich. Das schaffe ich schon. Lass die Zeit mal meine Sorge sein. Ja, ich weiß, aber... Ich liebe dich. Nina. Ich möchte mit dir schlafen.